अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير इन आयात का तर्जुमा ये है कि कसम है Die Übersetzung dieser Verse lautet: Im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen, beim Himmel mit den Burgen und beim verheißenen Tag und beim Zeugen und beim Bezeugten. Vernichtet sind die Leute des Grabens, des Feuers voll von Brennstoff, wenn, wie sie daran saßen,
und bezeugten, was sie den Gläubigen antaten. Und sie hassten sie aus keinem anderen Grund, als weil sie an Allah glaubten, den Allmächtigen, den Preiswürdigen, des das Königreich der Himmel und der Erde ist. Und Allah ist Zeuge aller Dinge. Jene nun, welche die gläubigen Männer und die gläubigen Frauen verfolgen und dann nicht bereuen, für sie ist die Strafe der Hölle und für sie ist die Strafe des Brennens. Doch jene, die glauben und gute Werke tun, für sie sind Gärten, durch die Ströme fließen. Das ist die höchste Glückseligkeit. Die Verse, die ich eben rezitiert habe, stimmen 1:1 mit jenem Ereignis überein, welches in Gujranwala mit den Ahmadis passierte. Es ist eine Wahrhaftigkeit und ein Beweis der Wahrhaftigkeit für den verheißenen Messias a.s. und für die Ahmadiyyat, wenn die Muslime, die gerecht sind, auf diese Verse der Suratul Buruj achten würden, dann würden sie sehen, was die Tyrannei ihrer Ulama, ihrer Führer, ihrer Politiker und ihrer Regierungen, was ihre Taten sind gegen die Ahmadiyyat. Und diese Leute zeigen eine Feindschaft gegenüber der Ahmadiyyat. Und diese ganze Wahrheit würde sich offenbaren, wenn man darüber nachdenken würde. Und sie würden an der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias a.s. glauben. Und sie würden nicht ein Teil des Unrechts und der Tyrannei sein, welche diese tyrannischen Menschen gegen die Ahmadis tun. Aber um das Wort Gottes zu verstehen, bedarf es eines Gesandten Gottes, der dies erklärt. Es bedarf eines Mannes Gottes, der dies erklärt. Aber der Zustand dieser Menschen ist, dass sie ihm gar nicht zuhören möchten und deswegen in ihrem Unrecht und in ihrer Tyrannei immer voranschreiten. Diese Verse möchte ich kurz an dieser Stelle erläutern. Allah hat auf den Himmel mit den Burgen geschworen. Damit sind die Planeten, sind die Himmelskörper, sind die Sterne des Himmels gemeint, über welche die Astronomen berichten. Damit sind aber vielmehr jene Burgen gemeint, die den islamischen Fortschritt besiegeln werden, und damit sind die 12 Mujaddidin, die 12 Reformer gemeint, die kamen, um das Licht des Islams zu verbreiten. Über diesen Zeitraum gibt es auch Ahadis und auch die alten Ulama zitieren diese. Es ist sehr eigenartig, dass in den 12 Jahrhunderten in den Finsternissen diese Leuchttürme von Gott geschickt wurden. Die Muslime glauben an diese Gottesleute, aber wie eigenartig ist es doch, Allah sagt, dass es einen Tag gibt, der verheißen ist, Yawm al-Ma'ud, und Allah schwört bei diesem verheißenen Tag und sagt, wenn im 13. Jahrhundert der Verheißene geschickt wird, dann haben diese Menschen ihn geleugnet und an ihn nicht geglaubt. Über die 12 anderen hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nur gesagt, dass in jedem Jahrhundert ein Reformer kommen wird. Aber über diesen Verheißenen hat Allah selbst berichtet und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat dies bezeugt und verschiedene Zeichen, zum Beispiel die Sonnen- und Mondfinsternis, als auch unzählige weitere Zeichen genannt, die allesamt sehr eindrucksvoll in Erfüllung gegangen sind und in Erfüllung gehen.
Es wurden Zeichen genannt, dass dieser kommen wird und diese Muslime leugnen ihn. Und nach dem Anspruch des verheißenen Messias a.s. haben einige Menschen gesagt, und auch heute sagen einige Menschen, dass wir keinen Reformer mehr brauchen, weil die Maulvis und die sogenannten Ulama sonst ihre Kanzeln verlieren würden, weil ihr Wissen und ihre Weisheit bloßgestellt werden dadurch. Der verheißene Messias a.s. sagt über seine Ankunft in dieser Zeit, indem er gemäß in Offenbarungen und Prophezeiungen gekommen ist, er sagt, es ist sehr eigenartig und ich sehe das als Zeichen Gottes, dass genau im Jahre 1290 nach der Hijra von Gott meine Wenigkeit erschien und von Gott Offenbarungen erhielt. Danach, nach einiger Zeit, erhob der verheißene Messias in Anspruch, dieser verheißene Messias zu sein. Und für ihn gingen Zeichen im Himmel und auf der Erde in Erfüllung. In der Literatur der Jamaat, in den Büchern des verheißenen Messias a.s. kann dies nachgelesen werden. Und ich möchte nicht auf die Zeichen eingehen an dieser Stelle. Aber es ist glasklar, dass dies die Zeit des verheißenen Messias a.s. ist und Gottes Zeichen bezeugen dies. Allah sagt, an diesem Tage, an diesem verheißenen Tage, also an dem in der Ära des verheißenen Messias a.s. wird der Islam zwar wiederbelebt werden, ein neues Leben wird für den Islam beginnen, aber dafür werden die Gläubigen, die sich dem verheißenen Messias a.s. anschließen, große Opfer bringen müssen. Allah sagt, Qutila ashabul ukhdud, vernichtet sind die Leute des Grabens, an-nari dhatil waqud, also jenes Feuers, welches voller Brennstoff ist, is hum alayha qu'ud, wenn sie daran sitzen werden. Das ist der Zustand der Gegner, welcher beschrieben wurde. Das werden also die Feindschaften sein, aber diese Feuer, die entzündet werden, um denen herum diese Leute sitzen werden, das wird zwar alles passieren, aber was wird das Ende sein? Die Feinde werden ihr Ende finden, ihr schlechtes Ende, sie werden zerstört werden, aber die Gläubigen müssen eine lange Zeit diese Tyrannei erdulden und sie werden Zielscheibe dieses Unrechts sein. Der verheißene Messias a.s. hat auch gesagt, dass der Fortschritt des Islams von uns etwas verlangt. Der Sieg des Islams verlangt von uns etwas. Und es verlangt von uns den Tod. Auch in diesen Versen wurde dies erläutert, dass gegen euch Feuer entfacht werden und ihr in dieses Feuer geschmissen werdet. Und diese Leute, die dieses Feuer anzünden, werden drumherum sitzen und werden zuschauen. Diese Leute, welche denken, dass sie solche Macht besitzen, dass sie einen Graben begraben haben und die Gläubigen umzingelt haben und dann das Feuer entzündet haben. Aber sie wissen nicht. Allah sagt, sicherlich werdet ihr das Leid dieses Brennens ertragen müssen, aber letzten Endes werden sie zwar die Gläubigen versuchen zu umzingeln und im Feuer verbrennen zu lassen, aber sie selbst werden zerstört werden. Sie glauben in ihrem Glauben denken sie,
dass sie drumherum sitzen und niemand ihre Umzingelung verlassen kann. Und wir sehen in Pakistan, dass selbst die Polizei dasteht und zuschaut und Teil dieses Grauens wird. Und diese Entzünder des Feuers stehen nicht nur draußen, sondern wenn die Gläubigen dort verbrennen, dann jubeln sie. Allah sagt, Ishum alayha qu'ud. Das ist nicht nur in der Vergangenheit gewesen. Das ist auch eine Prophezeiung, dass sie dort sitzen werden und zuschauen werden. Und diese Prophezeiung sagt uns, dass die Gläubigen sich solchen Feinden entgegengesetzt sehen werden. Und diese Feinde werden quasi vor dem Feuer sitzen und dieses bewachen. Das ist ein weiterer Beweis für unsere Wahrhaftigkeit und dafür, dass wir die Gläubigen sind. Und für jene Gegner ist das ein Beweis, dass sie zu jenen Menschen gehören, die gegen die Gläubigen sind und Feuer gegen die Gläubigen entfachen. Und nicht nur dies, dass sie drumherum sitzen und dass niemand das Feuer verlässt, sondern sie jubeln. Sie freuen sich, dass sie etwas Gutes getan haben. Ich werde auch etwas ausführlicher berichten, was passiert war. Und Sie werden sehen, dass sie genau dies taten, dass sie die Häuser verschlossen haben und ein Feuer anzündeten und die Kinder und die Frauen kamen zum Fenster und diese Leute jubelten, dass ihr niemals rauskommen könnt. Die Videos dieses Ereignisses, auch diese Videos zeigen die Gesichter dieser Tyrannen, wie unverschämt diese Menschen sind, wie sie jubeln, was sie sagen. Das ist der Höhepunkt ihrer Feindschaft. Nach diesem Ereignis vor 2 Tagen ist dort in der Umgebung hat ein Maulvi die Leute versammelt und gesagt und ein Versprechen abgenommen und gesagt, dass die Ahmadis hier, das war nichts, was sie erdulden mussten. Versprecht mir, dass ihr mehr machen werdet als das. Und ihr sollt mit mir sein bei dieser Aufgabe. Das ist kein Ereignis, nachdem wir sagen werden, dass sie sich schuldig fühlen oder verschämt sind. Sie sind so unverschämt und so tyrannisch und dass sie über Twitter auch diese Botschaften verbreiten und ihre Kommentare abgeben, dass das alles gut war, was mit den Ahmadis passiert ist. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Und das alles bedauernswerterweise tun sie das im Namen Allahs und im Namen des Propheten. Ishum alayha qu'ud. Das bedeutet auch, dass sie dort ewig sitzen bleiben werden. Sie werden versuchen, diese sogenannten Strafen in die Länge zu ziehen. Qu'ud heißt sitzen bleiben und das ist eine Redewendung, dass sie dort lange Zeit sitzen werden und versuchen werden, dies zu tun. Ihre Lüge und ihr Leid, den sie zufügen, das läuft immer noch an und vielleicht wird das immer weitergehen, denn die Gegner werden immer wieder geboren werden. Sie werden immer wieder versuchen, das zu erweitern, zu verlängern. Aber es gibt ein Ende. Und dieses Ende lautet, das, was Allah für sie bestimmt hat. Ihr sollt weitermachen, aber was wird passieren?
Ihr werdet aufgrund dieses Feuers selbst zerstört werden. Ihr werdet in dieses Feuer getan werden. Die Ulema wissen, dass sie lügen. Sie haben keinen Beweis dafür, aufgrund dessen sie den Anspruch des Verheißten Messias leugnen könnten, außer dass sie lügnerische Dinge erfinden, aus seinen Büchern lügnerische Dinge, falsche Darstellungen präsentieren. Aber die Feinde haben die Menschen blind gemacht und tun dies immer weiter. Sie haben auch das Volk hinter sich versammelt, indem es das Feuer entzündet. Dieses Feuer entzünden sie sowohl auf materielle Art und Weise, indem sie versuchen, die Gläubigen zu verbrennen. Und manchmal haben sie dort auch Erfolg, manchmal haben sie nicht Erfolg. Keinen Erfolg. Und das Feuer der Gegnerschaft der Ahmadiyyat, das versuchen sie überall zu entfachen. Heutzutage versuchen sie in jeder Stadt und in jeder Gasse von Pakistan lügnerische Plakate und Flyer zu verteilen gegen die Ahmadiyyat. Auch auf Regierungsgebäuden, sogar auf dem Gebäude des Gerichts haben sie diese Plakate aufgehängt. Und sie haben solch lügnerischen Dinge der Jamaat vorgeworfen und falsche Darstellungen über die Theologie der Jamaat präsentiert, dass das kein Ende hat. Und sie versuchen, die Leute zu hetzen dadurch. Das sind Dinge, die mit den Lehren des Jamaats überhaupt nichts zu tun haben. Diese Feindschaften sind es. Und aufgrund dessen der verheißene Messias gesagt hat, glaubet nicht, dass Allah euch verloren gehen lässt. Ihr seid ein Samen, welches durch die Hand Gottes gepflanzt wurde, welches Allah selbst eingepflanzt hat. Und Allah sagt, dass dieser Samen wachsen wird und gedeihen wird. Und überall werden die Äste wachsen und es wird ein großer Baum werden. Wie gesegnet ist jener Mensch, der an Gott glaubt und überzeugt davon ist und nicht Angst hat vor diesen temporären Prüfungen. Die Menschen werden Opfer erbringen müssen. Aber das ist ein Baum, der Jamaat, welchen Allah gepflanzt hat. Durch die Gnade von Allah gedeiht und wächst dieser Baum und wird immer gedeihen und wachsen. Inshallah. Und sie werden selbst in ihrem Feuer sterben und Allah wird sie zerstören. Diese Prophezeiung, nämlich Qutila Ashabul Ukhdud, sie werden vernichtet werden, dies wird in Erfüllung gehen, immer wieder in Erfüllung gehen. Und sie werden immer wieder versuchen, dieses Unrecht zu tun. Aber der Baum der Ahmadiyyat, welchen Allah mit seiner Hand gepflanzt hat, wird immer wachsen und gedeihen, inshallah ta'ala. Die 125-jährige Geschichte der Jamaat Ahmadiyyat zeigt und sollte eine Lehre für sie sein, dass das kein Werk von Menschen ist, sondern Gottes Werk ist. Und wenn man in das Werk Gottes eingreift, dann wird man nur nichts anderes auf sich laden als den Zorn Gottes. Sie wissen, dass sie Falsches tun und sie wissen, dass der Koran nicht mit ihnen ist. Sie wissen, dass der Prophet Allahs nicht mit ihnen ist.
die Ereignisse der Gefährten des verheißenen Messias, die ich präsentiert hatte. Und auch solche Menschen, die auch heute noch die Jamaat annehmen und das Bad machen, auch ihre Ereignisse zitiere ich von Zeit zu Zeit und habe bereits gesagt, dass diese Menschen, welche sogenannte Gelehrte sind, sie sagen, dass sie sagen ihren Menschen und geben ihnen die Lehre, dass ihr nicht mit ihnen über den Koran diskutieren sollt, denn sie werden dadurch den Tod Jesu, das Khatm an-Nubuwwat, die wahre Bedeutung von Khatam an-Nabiyyin, euch sagen, sie werden euch die Wahrhaftigkeit des Messias erklären und sie sagen auch, dass ihr gar nicht ihnen zuhören sollt und ihr sollt gar nicht mit ihnen reden, weil sie wissen, dass sie aufgrund von Beweisen nichts haben. Sie haben nur lügnerische Erfindungen, indem sie falsche Bedeutungen machen. Ihre falschen Theologien und falschen Bedeutungen, dadurch haben sie das normale Volk auch irregeleitet und sagen, dass die meisten mit uns sind. Die Medien, die Fernsehsender, was haben sie in den letzten Tagen gemacht? Ein Maulvi Sahib hat die Ahmadis zwar nicht beim Namen genannt, aber sagte von sich aus und wollte das Volk beruhigen und sagte, das hätte nicht passieren sollen. Aber dann sagte er, dass diese Minderheiten sollte die Gefühle der Mehrheit beachten. Sie selbst töten die Menschen, sie selbst werden zu Richtern, sie selbst werden zu Anwälten und strafen auch selbst. Diese Menschen haben eine Kanzel, sie haben die Macht der Straße hinter sich. Und auch die Politiker glauben, dass sie mit diesen Mullahs sein müssen, um diese Stimmen zu bekommen. Sie wissen nicht, dass Allah ein Ende für sie vorgesehen hat. Allah sagt, Inna alladhina fatanul mu'minina wal mu'minate thumma lam yatubu falahum azabu jahannam walahum azabul hariq. Wahrlich, solche Menschen, welche die gläubigen Männer und die gläubigen Frauen verfolgen und dann nicht bereuen, für sie ist die Strafe der Hölle und für sie ist die Strafe des Brennens. Allah sagt also, dass jene Menschen, die den gläubigen Männern und den gläubigen Frauen die Feuer gegen sie entzünden und dann auch dieses Feuer bewachen, dass keiner kommt, um sie zu retten. Allah hat ihnen die Strafe der Hölle verheißen. Sie entfachen sowohl das materielle als auch das verborgene Feuer, damit sie und ihre Freunde den Gläubigen Leid zufügen können. Heutzutage sind dieses Feuer wird auch so entfacht, dass sie sagen, dass Gott bewahre die Ahmadis, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an ihn nicht glauben würden und nicht an sein Prophetentum, sein letztes Prophetentum glauben würden oder ihn verunglimpfen würden. Das ist eine solche Behauptung, falsche Behauptung, die unsere Herzen bluten lässt.
obwohl die Ahmadis jene sind, die für die Ehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf der ganzen Welt bemüht sind. Wo immer gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Dinge getan werden, sind es die Ahmadis, die als erstes antworten. Wir sind jene, die zwar sterben können, die aber niemals auch nur ein kleines Wort gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam hören können. Und das ist die Lehre des weißen Messias al-Islam. Und Allah weiß es, was unsere Taten sind. Und Allah weiß es, was in unseren Herzen ist. Und es gibt keinen Widerspruch darin. Allah hat nicht einfach so dieser Jamaat des weißen Messias al-Islam diese Fortschritte gegeben, obwohl so viel Feindschaft vorherrscht. Allah weiß, dass er dieser Jamaat Fortschritte geben wird. Solche Gläubigen, die die Majestät und die Einheit Gottes und die Ehre meines letzten Gesandten Tag und Nacht herstellen. Allah wird jenen, die ihnen Leid zufügen, die sie anzünden, die ihre Häuser anzünden oder die Lügen gegen sie erdichten und ihre Herzen verbrennen. Allah sagt, ich werde sie nicht gehen lassen, sondern ich werde sie wahrhaft in das Feuer der Hölle lodern lassen gegen sie, außer sie bereuen. Denn Allah ist derjenige, der die Reue annimmt und derjenige, der vergeben kann. Aber wenn sie nicht um Vergebung bitten, dann sagt Allah, eine Strafe, ein Feuer der Hölle wird für sie vorbereitet werden. Genauso wie sie die Gläubigen anzündeten oder versuchen dies zu tun und manchmal erfolgreich sind, manchmal erfolglos bleiben. Aber Allah wird ihnen Strafe geben. Und es wird zweierlei Strafe sein, sowohl materiell als auch innerlich. Die Hölle wird sie empfangen. Sie lassen zwar durch Lügen über unsere Lehre gegenüber jenes Wesen, welches uns lieber ist als wir selbst, versuchen sie unsere Herzen zu verbrennen. Aber ihre Herzen brennen so sehr. Warum die Jamaat Fortschritte erlangt? Warum jedes Mitglied der Jamaat in seinem Glauben immer fester wird? Warum jedes Kind und jeder Alte dieser Jamaat, Mann und Frau, nicht uns fürchtet und bereit ist, in unsere Augen zu schauen und uns entgegenzustehen. Im Jahre 1974 haben die Leute von Gujranwala, die Ahmadis, auch große Opfer erbracht. Und auch heute haben sie ein neues Beispiel an Opfern erbracht. Ein 7-monatiges Mädchen, ein 8-jähriges Mädchen und eine Frau haben ihre Opfer, ihr Leben geopfert und ein Beispiel an den Tag gelegt. Ein Kind, welches noch nicht geboren worden war, welches innerhalb von in den nächsten 1 bis 2 Monaten geboren worden wäre, wurde auch aufgrund dieser Tyrannen geopfert. Diese Tyrannen und diese Entzünder des Feuers, Allah hat uns gesagt, was mit ihnen passieren wird. Und auch den Gläubigen hat Allah verheißen, was ihnen gegeben werden wird. Und Allah sagt, Innal lazina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar zalikal fawzul kabir. Doch jene, die glauben und gute Werke tun, für sie sind Gärten, in deren Täler Ströme fließen. Das ist die höchste Glückseligkeit, das ist der höchste Erfolg.
Die Feinde haben dieses Feuer entfacht und haben angefangen, dieses Feuer zu entfachen und wollen, dass dieses Feuer niemals endet. Wie auch berichtet wird, dass selbst die Feuerwehr daran gehindert wurde, zu kommen und mit Steinen beworfen wurde, damit sie nicht nach vorne durchdringen kann. Genauso die Rettungswagen wurden daran gehindert, die Menschen herauszuholen. Und sie standen dort und jubelten. Aber Allah sagt, ich habe für diese Menschen ein solches Paradies vorbereitet, dessen Gärten so sind, dass ihre Äste miteinander verknüpft sind, deren Schatten kühl sind, durch deren Täler Ströme fließen. Wann immer sie möchten, werden sie daraus trinken, werden sie erfrischt werden. Die Feinde haben versucht, uns im Feuer verbrennen zu lassen. Aber im Paradies wird Allah uns kühle Schatten geben. Diese Gläubigen werden nicht einmal die Hitze der Sonne spüren. Diese Menschen, diese Tyrannen haben versucht, Frauen und Kinder ersticken zu lassen und haben ihnen nicht Wasser gegeben, damit sie nicht überleben. Aber Allah sagt, für sie sind solche Gärten, aus denen sie immer trinken können und erfrischt bleiben. Das ist der Unterschied zwischen dem Ende derjenigen, die Feuer entfachen, und derjenigen, die Gläubige sind. Wir haben immer uns vor Allah niedergeworfen, und auch heute tun wir nur dies und werfen uns vor Allah nieder. In diesen Versen ist auch die Antwort auf jene Frau, die mir aus Deutschland schrieb, dass es eine Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam gibt, dass das Feuer mir dienstbar gemacht wurde und es ist mein Diener und sogar der Diener meiner Diener, der Diener meiner Diener. Diese Frau hat nichts weiter geschrieben, aber es scheint, als ob sie fragen würde, warum dies dann passiert ist. Erstens, der eigene Glaube muss stark sein. Allah hat uns bereits vorher gesagt, dass dies passieren wird, wie in diesen Versen gesagt wurde. Und diese Verse sind sehr deutlich. Und diese Offenbarung bedeutet auch, dass wir nicht uns fürchten davor. Der Heilige Koran hat gesagt, dass diese Menschen das Feuer entfachen werden. Sicherlich werden sie das tun. Aber das Ziel, welches sie aufgrund dieser Feuer erreichen wollen, das werden sie niemals erreichen. Das Ziel ist, dass sie aufgrund dieser Feuer die Leute vor der Ahmadiyyat entfernen wollen. Aufgrund des Feuers, welches sie anzünden, wollen sie die Ahmadis fürchten lassen. Aber kann ein wahrer gläubiger Mensch jemals deswegen seinen Glauben verlieren? Niemals. Diese Feuer wurden immer zum Diener der Gläubigen und haben ihnen Fortschritte gegeben und haben ihren Glauben stark werden lassen. Aufgrund dieses Feuers, wenn es scheinbar Schaden gab, dann wurde dieser Schaden hat dieser Schaden immer neue Erfolge gebracht und hat neue Erfolge entstehen lassen. Und der Feind ist immer wieder erfolglos geblieben.
die Ergebnisse sagen, dass Allah mit uns ist. Und das zeigt, dass es verschiedene Aspekte jeder Sache gibt. Es gibt Aspekte, die den Körper betreffen und Aspekte, die den Geist betreffen. Allah sagt, dass die Menschen, die das Feuer anzünden werden, ich werde sie in die Hölle schicken und sie dort schmoren lassen. Aber für diejenigen Gläubigen, die in diesem Feuer brennen aufgrund dieser Feinde, sie werden im Paradies solche kühle Schatten haben. Die Kinder, die dieser vollbracht haben, Allah wird sie sowieso zu seinen Geliebten machen. Allah hat sie aufgenommen in seine Liebe, in den Schoß seiner Liebe. In der Offenbarung war niemals davon die Rede, dass die Ahmadis niemals in einem Feuer verbrennen können. Niemals wurde das gesagt, sondern das Ziel war, dass wir nicht uns vor dem Feuer fürchten. Manchmal erfüllt sich diese Prophezeiung auch körperlich. Es gibt auch Feuer, die gelöscht werden für die Ahmadis. Es gibt aber auch Schaden, scheinbarer Schaden, der entsteht. Und wir sehen, dass selbst in der Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Strafe, die für die Feinde bestimmt war, war der Krieg. Das war ihre Strafe und sie wurden durch diese Kriege zerstört. Aber war es nicht so, dass auch in diesen Kriegen Muslime getötet wurden? Sicherlich wurden sie getötet. Aber Allah hat das Sterben der Kuffar als Höllenbewohner bezeichnet und die Muslime als Shuhada bezeichnet und sagt nicht, dass sie gestorben sind, sondern sie sind lebendig bei ihrem Herrn. Und jeden Tag bekommen sie neue Versorgungen von Allah. Unsere Shuhada, unsere Märtyrer sind bei Allah im Paradies und in den Gärten und wandeln dort. Und das ist der erste Zeitpunkt in der Geschichte der Ahmadiyyat, dass alle diese Opfer Frauen sind, Mädchen sind. Es ist kein Mann, welcher gestorben ist. Diese unschuldigen Menschen lassen die Feinde immer näher zur Hölle kommen. Und inshallah wird dies passieren. Und ich sage auch ganz deutlich, dass dieser Tod durch Ersticken passiert ist. Obwohl sie versucht haben, diese Menschen zu verbrennen, gab es keine Verbrennungsverletzungen. Sie wollten die Häuser ausrauben und haben dies auch getan. Aber sie haben immer wieder neues Feuer entfachen lassen. Und der Bericht dieses Ereignisses zeigt, ich möchte Ihnen die Daten vorlegen. Unter diesen Shuhada ist Frau Bushra Begum Sahiba, welche die Frau von Munir Ahmad Sahib Marhum war, verstorben. Die Mädchen sind Hira Tabassum, Tochter von Muhammad Bhutta Sahib, und Gainat Tabassum, Tochter von Muhammad Bhutta Sahib. Sie haben schon davon mitbekommen, aber ich sage dies noch einmal, am 27. Juli 2014 kam in der Arafat-Kolonie in Gujranwala, kamen die Feinde der Ahmadiyyat und Extremisten und griffen die Häuser der Ahmadis an und zündeten die Häuser an. Frau Bushra Begum Sahiba, Frau von Munir Ahmad Sahib Marhum, Alter 55 Jahre, und zwei kleine Mädchen, Harat Tabassum 6 Jahre und Gainat Tabassum 8 Monate alt, welche die Töchter von Muhammad Bhutta Sahib waren. Wie ich gesagt habe, sie wurden
Shahid und getötet, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Die Details sind, dass an diesem Tag der Sohn der verstorbenen Frau, der Shahid Muhammad Ahmad Sahib, nach der Aftari rausging, um ein Medikament zu holen. Da sah er, dass sein Cousin Waqas Ahmed aufgehalten wurde. Er fragte, was passiert ist. Beschimpften die Menschen auch ihn und sagten, ein Jugendlicher von ihnen hat auf Facebook ein Bild des Khana Kaaba verunglimpft. Er sagte, das kann niemals sein, dass wir das tun. Wir können niemals darüber nachdenken, das zu tun. Das war ein Plan, den die Feinde ersinnt hatten. Sofort griffen die Feinde an mit Glasflaschen und Muhammad Ahmad Sahib rief sofort seinen Bruder Muhammad Bhutta Sahib und seinen Onkel an, welche kamen, um zu schlichten. Khalil Ahmed wurde verletzt aufgrund der Glasflasche und sie gingen nach Hause und er ging wieder in sein Geschäft. Nach kurzer Zeit kam der Arzt, welcher dort sich befand, und sagte, dass ein Mob dabei ist, kommt, um ihr Haus anzugreifen. Und auch die Geschäftsmänner wurden darauf angehalten, rauszukommen und ihre Geschäfte zu schließen. Das war ein Plan, welcher ersonnen war. Und das alles wurde aufgrund des Plans getan. In den Gassen gibt es 18 Häuser von Ahmadis. 15 Häuser wurden sofort geräumt, aber Muhammad Bhutta Sahib und Muhammad Ashraf Sahib, Sadr Jamaat und sein Bruder waren noch zu Hause. Abends um 8:30 griff dieser Mob an und jubelte und feuerte und fing an, die verschlossenen Türen einzuschlagen, und die Polizei hat falsche Berichte präsentiert, dass auch von der anderen Seite geschossen wurde, aber das ist überhaupt nicht wahr. Von der Jamaat-Seite wurde überhaupt nicht gefeuert. Diese Menschen haben von überall die Häuser angegriffen. Es gibt dort viele Schia-Häuser und die Schia haben diesen Mob unterstützt und sehr, sehr stark unterstützt. Der Sadr Jamaat berichtete der Polizei darüber schon sofort. Er sagte der SHO, dass ich sofort kommen werde. Und ich bin dabei, mit dem Mob zu sprechen. Aber die Wahrheit ist, dass er nicht dort war und nicht dort kam. Und die Extremisten griffen wieder an mit ihren Waffen und zerstörten die Wände mit Hammer und anderen Meißeln, zerstörten sie die Häuser, und ein Mob vereinigte sich hinter ihnen und sie zerstörten das Haus, die Anschlüsse, und nachts, es war Nacht, und der Sadr Sahib Jamaat und seine Familie sprangen von der Decke zu einem anderen Haus, aber Muhammad Bhutta Sahib ging nach oben. Daraufhin kamen die Extremisten herein, und dort, wo die 11 Frauen und Kinder verschlossen waren, versuchten sie, die Tür aufzumachen. Und daraufhin haben sie die Tür so verschlossen, diese Feinde, und brachen die Fenster und zündeten das Haus an, und der giftige Rauch kam in das Zimmer herein, und diese Menschen jubelten zu,
denjenigen, die in diesem Raum waren, durch die Fenster und gingen weg. Und 11 Ahmadis, Frauen und Kinder waren dort verschlossen. Aufgrund des Rauchs starb Bushra Sahiba und ihre 2 Enkelinnen Hira, und sie starben in Allahi wa inna ilaihi rajiun. Dieser Mob, diese Extremisten waren so eifrig, dass sie selbst die Feuerwehr und die Rettungsdienste daran hinderten, heranzukommen. Und sie jubelten und tanzten. Die Polizei schaute zu, wie ein Schaulustiger. Und niemand versuchte, sie daran zu hindern. Auch die Medien kamen irgendwann. Shehbaz Sharif Sahib, der Ministerpräsident, schickte auch seine Leute erst dann, als das alles vorbei war. Frau Bushra Begum Sahiba, Shahid, in ihrer Familie kam die Ahmadiyya durch ihren Opa, Großvater Shahabuddin Sahib, welcher unter Hazrat Muslim Maud den zweiten Khilafat des Bait machte. Sie gingen nach Sialkot, aber sie heiratete in Gujranwala. Im Jahre 1976 kam sie dort. Sein Mann war vor 6 Monaten verstorben. Die beiden anderen Shuhada, Hira und Kainat Tabassum, waren ihre Enkelinnen. Die Töchter ihres Sohnes. Die Shahid Marhuma war eine Frau, welche Tahajjud und Namaz verrichtete, Tilawat machte, eine sehr fromme, gastfreundliche Frau mit hohen moralischen Eigenschaften, die immer sehr gnädig auch zu Tieren war, wie zu Menschen. Obwohl sie kein Amt innehatte, wann immer sie der Jamaat dienen konnte, versuchte sie dies. Sie hatte etwas Bargeld bei sich und etwas Schmuck, aber sie starb dann dort aufgrund des Erstickens. Und als ihr Körper, ihr Leichnam für die Autopsie rausging, hat man von ihr diesen Schmuck und dieses Bargeld auch von ihr gestohlen, von ihrem Körper. Sie hatte vor einigen Tagen das Iftari gemacht und viele Gäste eingeladen. Muhammad Bhutta Sahib, dessen Mutter und dessen beide Töchter verstorben sind, war eine Zeit lang in Saudi-Arabien und kam dann wieder zurück nach Pakistan und hat einen Autoshop gehabt und hat viele Segnungen von Allah bekommen. Auch sein Bruder arbeitete und hat ein Geschäft mit Generatoren. Und das war auch ein Neid, welcher diese Feinde gegen sie hatten. Amir Sahib Gujranwala sagt, dass alle diese Familienmitglieder sehr aufrichtig sind und für die Jamaat sehr aufrichtig sind und auch dort ein Namaz-Center gegründet hatten. Sie waren Leute, die bei finanziellen Opfern immer vorne waren und der Jamaat immer dienten und gehorsam der Jamaat gegenüber waren. Shahid Marhuma hat 3 Söhne und 2 Töchter hinterlassen. Ein Sohn, Muhammad Bhutta Sahib, dessen 2 Töchter auch den Märtyrertod erlangt haben. Und diese beiden Töchter hatten ihr Vater Muhammad Bhutta Sahib, ihre Mutter, sie haben einen Bruder Atol Wase und noch eine Tochter, 3 Jahre alt. Amir Sahib Gujranwala sagt weiter, dass am 27. Juli viele Ahmadis dort waren, als diese Menschen die Leute angriffen. Und irgendein Foto wurde dem Aqib Salim Sahib vorgeworfen, dass er dies getan hätte und dieser Vorwand. Es gab aber nichts, was passiert war. Das ist eine Lüge.
Außer diesen Schuhada wurden 6 weitere Häuser angezündet und ihr Hab und Gut wurde gestohlen. Es gab auch Geschäfte dieser Ahmadis, welche dort in der Nähe waren, und dort stahl man die Generatoren und das Hab und Gut. सानिया गुजरांवाला में शहीद होने वालों के अलावा मोहम्मद बूटा साहब के भाई मुकरम फजल अहमद साहब, Außer den Schuhada मोहतरमा हुमैरा फजल साहब, wurde die Frau von dem Bruder बसीर उमर von Buddha Sahib, Humaira Fazl Sahiba, mit ihren Kindern Atiyatul Basir, 3 Jahre, Waqfanau, Samar Munib, 1 Jahr alt, und Talha Ansar, 1 Monat. Die Schwester von Muhammad Bhutta Sahib, Bushra Jari Sahiba, Frau von Jariullah Sahib, Zila Sialkot, welche dort da waren, wurden verletzt. Mubashir Sahiba war schwanger im 7. Monat und war bei ihrer Mutter, und dieses Kind verstarb dann dort an der Stelle, das werdende Kind, und sie wurde schnell nach Rabba gebracht und dort operiert. Sie ist verletzt und ist im Dai Heart Institute in Rabba und hat Atemprobleme und ihr geht es noch nicht gut. Auch ein 33-jähriger Munib Sahib ist verletzt worden, sein Ohr, am Ohr, an den Zähnen und auch am übrigen Körper, er wird auch behandelt. Khalil Sahib wurde aufgrund der Flasche verletzt. Muhammad Anwar Sahib aus Sialkot, als er von diesem Ereignis erfuhr, kam er, um seine Schwester zu retten und die weiteren Verwandten zu retten. Und dort sah er, dass die Polizei erst viel später da war. Und als sie dort dann kamen, um die Menschen herauszuholen, auch er verletzte sich dabei aufgrund des Feuers. Die Frau von Bhutta Sahib und 2 Söhne haben auch Rauchvergiftungen erlitten. Das sind 18 Häuser der Ahmadis, die dort auch verwandt sind miteinander, die Bewohner. Wie ich gesagt habe, die Extremisten haben 6 Häuser völlig angezündet und zerstört. Ashraf Sahib, Salim Sahib, Bhutta Sahib, Khalil Sahib und Firozdin Sahib, das sind die Häuser von diesen Ahmadis. Und 2 Häuser wurden ausgeraubt von Master Bashir Sahib und Muzaffar Sahib. Darüber hinaus wurden 5 Geschäfte von Ahmadis ausgeraubt und angezündet. Das Namaz Center wurde angegriffen und dort gab es viele Exemplare des Heiligen Korans und Literatur der Jamaat, welche vernichtet wurde von diesen Menschen. Das ist ein kurzer Bericht, ein leidvoller Bericht über diese Opfer. Und Allah hat über sie gesagt, wenn sie nicht Tauba machen und Reue zeigen, wird Allah ihnen schwere Strafe geben. Möge Allah die Führer der Ungläubigen so schnell wie möglich die Führer der Kuffar an sich nehmen und auch diese Anzünder. Möge Allah wird sowieso die Ränge dieser Schuhada erhöhen. Möge er auch ihren Angehörigen Geduld und Standhaftigkeit geben. Vor allem die Mütter und Väter und Geschwister, deren Kinder und Schwestern von ihnen genommen wurden. Möge Allah auch den Verletzten Gesundheit geben und ihren Zustand verbessern und ihnen mehr geben als je zuvor.
Nach dem Namaz Juma werde ich inshallah das Namaz Janaza verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله